Ja, hallo meine lieben Freunde, hier auf YouTube. Ich begrüße euch recht herzlich wieder zu einer neuen Folge von Ricos Tipp. Heute geht es mal nicht um meinen Kaminherd, den wasserführenden, nein, heute geht es um einen Rauchgasabkühler. Wie ihr sehen könnt, ist dieses Teil ja stylisch, sieht irgendwie witzig aus zu dem großen Kamin und die Abgase können im Endeffekt nicht durch ein Rohr entweichen, sondern werden in 6 einzelne Rohre aufgeteilt und gehen danach wieder in ein Rohr über. Das Witzige an der Geschichte ist, es bringt 3 kW Heizleistung. Kann ich euch nur empfehlen, probiert es mal aus, sprecht es natürlich mit eurem Schornsteinfeger durch, schaut mal, was er dazu sagt. Ich bin auf jeden Fall begeistert, mein Schornsteinfeger ist es auch und ich würde mich freuen über ein Abo von euch und dass wir uns vielleicht demnächst mal wiedersehen auf Ricos Tipp. Für alle anderen habe ich natürlich auch den Gratis-Support hinterlegt auf www.sorgenlosteam.de. Da könnt ihr mal reinschauen, würde ich mich freuen. Tschüssi, bis dann, euer Rico.